Bonjour zusammen. Heute und morgen machen wir einen Sprung von 150 Jahren zurück in die Vergangenheit. Denn wir reden von den Obdonden. Das sind die Elsässer und Lothringer, die um 70er Krieg noch in Frankreich gezogen sind, weil sie nicht Deutsch wären wären. Mit dem Jérôme Gosset an der Kamera erklären wir euch jetzt alles. Ein Drittel von Straßburg vernichtet, Paris belagert, die Preise und ihre Alliierten gewinnen den 70er Krieg. Und am 10. Mai 1871 mit dem Frankfurter Vertrag verliert Frankreich das Elsass und einen Teil Lothringen. Les Alsaciens lorrains sont désormais allemands. Point barre. Cependant, l'article 2 offre une clause d'option, c'est-à-dire la possibilité de conserver la nationalité française à condition de transporter son domicile. Aber vor Oktober 1972 müssen sie sich dezidieren. Manche füllen die Papiere auf Deutsch aus und bringen sie der Kreisdirektion. Andere gehen sie in Belfort, Nancy oder Saint-Dié ab, weil sie es auf Französisch machen wollen. Und viele unterschreiben Dokumente sogar mehrmals und gehen doch nicht fort. Am 30. September 1972 hat die deutsche Verwaltung noch alle ausgesucht, ob sie ab sind oder süßlarisch. Und dann haben sie sie annulliert, sind sie ungültig geworden. Genaue Zahlen sind also schwierig zu bestimmen. Nach den letzten Forschungen hätten 280.000 Elsässer-Lothringer so einen Antrag gemacht und 130.000 sind wirklich fort. Meistens sind es namhafte Leute, bessere Leute, wenn man sagt, also die zum Beispiel Advokaten oder Richter und so Leute, ne? Wenn sie so eine Statut haben in Frankreich, wo interessanter war als bei den Deutschen. Ne? Städtler gehen leichter fort als Bürgsleute. Die von Metz und Milhüse mehr als Straßburger. Viele Arbeiter folgen auch ihrem Patron nach. Und not bei ein Drittel der Obdonden ist unter 25. Das sind Junge, die haben das Service Militär müssen machen. Ne? Die haben das Service Militär, Wehrpflicht in Deutschland, ist schrecklich gesehen. Nicht? Die Prussiens da, nicht? Haben sie halt ganz Angst gehabt. D'ailleurs, à la fin de l'année 1872, les autorités allemandes constatent avec effroi que 70% des recrues sont manquantes. Im Prozentsatz gibt es auch mehr Obdonden unter den Reformierten und den Juden. Dabei die Familie von Alfred Dreyfus aus Milhüse, die dann später ungerecht als Verräter angeklagt wurde. Der Yves Moritz, ist ein Nachkomme von Victor Moritz, ein Obdond aus Rieshofen. Mon arrière-grand-père était ingénieur chez de Dietrich. Et en même temps, il était lieutenant de réserve du génie. Und 1971 erklärt er seinem Patron, dass er optieren will. Le baron de Dietrich lui dit écoutez, mon jeune ami, on a une entreprise, une maison amie et concurrente, certes, mais collègue dans le nord de la France, ça s'appelle Fives-Lille. Je vous y introduirai, je connais votre valeur, vous pouvez aller là-bas, ils vous embaucheront. Aber der Kontakt mit dem Elsass verliert die Familie nie. Noch in deutscher Zeit studiert der Sohn von Victor in Milhüse. Später gründet er in Rieshofen eine Fabrik, wo die Matratzenfirma Trecka wird. Und heute kommt der Yves regelmäßig nach Albe, wo sein Sohn ein Weingut besitzt. Moi, je me présente comme alsacien, même si je passe autant de temps à Paris ou ailleurs qu'en Alsace. Mais chaque fois qu'on est éloigné de l'Alsace, on ne pense qu'à ça. 1871 und 1872 zieht die grosse Mehrheit der Obdonden gerade in das Nachbarsdepartement. Man findet sie aber in ganz Frankreich. Und 6000 fahren nach Algerien. Doch viel reden Elsassisch widersch. Ce n'est pas la culture allemande qui pose problème aux Alsaciens, c'est l'attachement à la nation, et la nation au sens politique. 2 Jahrhunderte sind sie Franzosen gewesen. Nicht? Danach sind sie es gewohnt gewesen. Und in Frankreich vor 1870 haben die Elsässer so gut Deutsch wie Französisch in der Schule gelernt. Und jetzt Richtung Handwerkskammer, denn Ihr Präsident gibt jetzt auf unsere freche frühe Antwort. Ich bin der Jean-Luc Hoffmann, ich bin Präsident von der Arbeitskammer im Elsass.
bin aber auch Metzger. Warum hast du Metzger gelernt? Weil ich mein Leben nur das gesehen habe. Ich bin die 4. Generation von Metzger in meiner Familie und wir sind alle Metzger geworden. Bist du frech oder frech? Also ich bin frisch, aber ich habe lernen, frech zu sein. Weil seit einem Jahr bin ich überall im Elsass und da redet man auch frech. Mit oder ohne? Mit Wurst, am Frühstück, ist am besten. Gehst du jetzt immer noch in die Metzgerei? Jeden Morgen um 5 Uhr bin ich da und bis um 7 oder 8 Uhr, manchmal länger. Es kommt darauf an, was ich unter das in der Arbeitskammer zu machen habe. Was denkst du von der Lehre in Frankreich? Ich kann viel besser machen. Und bei uns zum Beispiel, unsere ganzen Korpo, die haben alle Tonnen noch auf die Lehre. Dann kann man sagen, wie man es will, wie man lehren muss, als wenn die Lehre fertig ist, als die Jungen in die Firma kennen und arbeiten. Was ist das Wichtigste für dich im Leben? Gut zu sein mit seinem Nächsten. Bist du es? Ich hoffe es. Nicht immer, aber ich probiere es zu sein. Sommer oder Winter? Sommer, schön Wetter, Winter, Skifahren. Was regt dir am meisten auf? Dass alles in Paris zentralisiert ist und nicht genug bei uns.